Herzlich willkommen, liebe Zuseher, hier auf meinem Kanal. Ich freue mich sehr, dass Sie da sind. Viel Feind, viel eher, sagt man, oder? Nun, obwohl ich eigentlich nicht wirklich darauf scharf bin, werde ich mir heute einiges davon unter den Felidae-Fans, unter den Katzenfans einfahren. Das ist ganz sicher. Feiger Hund? Das lassen wir uns sicher nicht gefallen. Das lassen wir nicht auf uns sitzen, liebe Zuseher. Und um genau das geht es heute in diesem Video. Also, bis gleich. Vor einigen Tagen blieb ich bei einem Post auf Facebook hängen. Auf diesem Beitrag wurde ein Videoschnitt gezeigt. In diesen verschiedenen Szenen sahen Sie diverse Situationen, in welchen Katzen Hunde attackierten. In all diesen Ausschnitten lassen die Hunde nach, flüchten, erschrecken oder erstarren ängstlich vor den Katzen. Wir kennen das. In manchen Szenen zeigen Hunde absolut freundliches Spielverhalten, während die Katzen dieses mit ernsthaften Attacken beantworten. Über 1000 Kommentare waren zu dem Zeitpunkt, als ich mir das ansah, bereits unter diesem Beitrag vorhanden. Und ja, Sie haben völlig recht, wenn Sie jetzt denken, was ich glaube, dass Sie denken werden. Denn der Großteil dieser Kommentare unter diesem Post handelte davon, welche Bosse die Katzen sind, wie tapfer die Samtpfoten und wie feige die Hunde eigentlich sind. Die Familie der Felidae sind die Meister. Die der Hundeartigen können nicht kämpfen, wurde behauptet, und zahlreich untermauert von den Katzenfans, glauben Sie mir. Ist das so, liebe Zuseher? Ist das so? Können die Hunde nicht kämpfen? Sind sie feige? Nun, als purer Hundemensch kann ich diese lächerliche Kampfansage aus dem Lager der Miezen natürlich nicht auf uns sitzen lassen, oder? Hier sollten wir zu einem glasharten, perfekt platzierten und krachenden Konter ansetzen, der den Schnurlifans die Zehennägeln aufstellen lässt, denke ich mal. Nun, wir kennen sie alle, die Begriffe, in welchen unsere Kaltnasen nicht gut wegkommen. Die Katzenfamilie aber davon verschont bleibt. Da wären zum Beispiel dreckiger Hund, während man einen Löwen als edel bezeichnet. Haben Sie schon mal einen Löwen gesehen? Wie der aussieht, nachdem er mit ganzem Körper in einem verwesten, von Maden übersäten Kadaver herumgewühlt hat. Nun, edel und schön würde ich ihn nicht mehr bezeichnen, dann den Löwen. Oder fauler Hund. Ja, unsere vierbeinigen Freunde benötigen viele Stunden an Schlaf, doch Katzen benötigen noch viel mehr. Ich hörte noch nie von der faulen Katze. Du falscher Hund wird gerne gebraucht. In meinem Leben lernte ich noch nie einen falschen Hund in vierbeiniger Form kennen. Im Gegenteil. Nichts auf dieser Welt hat mir bis heute ehrlicher und aufrichtiger seine Meinung mir gegenüber preisgegeben, als Hunde das taten. Bei Katzen ist das nicht so. Doch dazu etwas später. Der Begriff, welcher mir aber besonders sauer aufstößt, ist feiger Hund. Denn wenn unsere besten Freunde neben ihren unschlagbaren Charakterzügen wie Treue, Intelligenz, Familienfreundlichkeit und noch vielen anderen etwas besonders gut können, dann ist das Mut zu zeigen und zu fighten. Liebe Zuseher, ganz besonders diejenigen der Pazifistenfraktion. Das ist kein Video im Stile von mein Papa ist stärker als dein Papa. Nein, aber was das Katzenlager kann, das können wir um Lichtjahre besser. Ja, schauen Sie, ich sage Ihnen was. Es ist auffällig, dass häufig
vom Katzenlager Feindschaft in Richtung Hundebesitzer ausgeht. Nicht immer. Es gibt selbstverständlich da draußen Katzenbesitzer, die Hunde abgöttisch lieben. Es gibt ja auch viele Katzenbesitzer, die nebenbei auch Hunde halten oder Hundehalter, die nebenbei auch Katzen halten und das Ganze harmonisch abläuft. Beide Spezies gleich viel geliebt werden. Gar keine Frage. Aber es ist schon so, dass hier häufig eine etwas, wie soll ich sagen, abneigende Reaktion Hundebesitzern gegenüber zum Vorschein kommt von Katzenbesitzern. Ich gebe Ihnen ein Beispiel. Wir haben hier in der Ortschaft, in der ich lebe, eine Facebook-Gruppe, der ich auch angehöre, das habe ich schon mal gesagt. Und hier kommen in regelmäßigen Abständen Hunde-Bashing-Posts vor. Zumeist geht es in diesen Posts um nicht weggeräumte Hinterlassenschaften von Hunden. Die Leute, welche hier am kritischsten kommentieren, sind zumeist Katzenbesitzer. Wenn man dann etwas stalkt und sich die Profile dieser Kritiker ansieht, ja, findet man in jedem zweiten von deren Profilbildern eine Katze. Ja. Warum das so ist, weiß ich nicht. Und wenn man dann Gegner argumentiert und sagt, eventuell war das von einer Katze, diese Hinterlassenschaft, und nicht von einem Hund. Na, mehr brauchen sie nicht, denn die Miezen verscharen ja zuverlässig ihre Hinterlassenschaften immer. So sagt man. Doch ganz so ist das nicht, liebe Zuseher. Ein großer, roter Kater, der sich öfter auf das Grundstück meiner Eltern verirrt, der verrichtet ebenfalls sein Geschäft im Garten meiner Eltern. Und der verschaut das nicht. Wenn Sie das finden, könnten Sie der Meinung sein, dort hätte ein Mittelschnauzer hingekackt. Derartige Ausmaße hat das. Ja? Also, schauen Sie. Zurück zu Hunde sind feige, Hunde können nicht kämpfen, so wie es gern mal aus dem Katzenlager ertönt. Unsere feigen Hunde, die nicht kämpfen können, fanden und finden sich seit tausenden Jahren als Jagdhunde im Kampf mit Beutetieren wie Wildschweinen, Hirschen, Elchen, Bären, Wölfen, Pumas, Dachsen, Füchsen, Mardern, Ratten und noch viel mehr wieder. Die meisten von Ihnen, welche diesen Begriff feiger Hund so gerne nutzen, werden schon mit einem attackierenden Wildhamster überfordert. Denken Sie mal drüber nach, bevor Sie diesen Begriff nutzen. Von antiken Völkern als Kriegswerkzeug eingesetzt, sorgten unsere feigen Hunde, die nicht kämpfen können, für Schrecken und Angst unter mit Schwertern und Speeren bewaffneten Kriegern. Hätten sich diese Krieger vor ihnen auch gefürchtet oder wären sie in solchen Fällen eher Sie, der feige Hund, gewesen? Als Schutzhunde verteidigten sie in der Vergangenheit ganze Dörfer vor mordenden Angreifern und heute ist der Schutzhund der erste, den es zu überwinden gilt, wenn Sie als Einbrecher im dunklen Vorzimmer vor ihm stehen. Wo sind in diesen Szenarien die tollen und mutigen Kampfmeister der Katzen gewesen? Wo war Gondor, als die Westfold fiel? Genau. Ich vergaß. Katzen können das nicht. Schließlich sind das ja nur Katzen. Schauen Sie, ich bin generell ein extrem tierliebender Mensch. Jeder, der mich persönlich kennt, weiß das ganz genau. Ich mag Spinnen nicht, dennoch töte ich sie nicht, sollte ich eine finden. In unserer Wohnung versuche ich sie zu fangen oder frage meine Frau, ob sie für mich fängt. Ja, und wir schmeißen sie beim Fenster raus. Ich erschlage nicht mal Fliegen mit der Fliegenklatsche. Ich versuche sie zu fangen und entlasse sie beim Fenster in die Freiheit. Mir liegt es nicht, Tiere zu töten, die mir nichts tun. Und ich mag auch Katzen, obwohl ich Katzen als extrem unberechenbar empfinde. Und ich sage Ihnen was. Seien wir alle froh, dass Hauskatzen größen- und gewichtstechnisch Grenzen gesetzt sind, wie sie nun mal sind. Denn würden Hauskatzen 30 Kilo und mehr erreichen, hätten wir unzählige Todesfälle pro Jahr unter Katzenbesitzern zu beklagen. Nein, das stimmt nicht, was ich sage. Ja. Ich glaube schon, dass das stimmt. Ich gebe Ihnen mal einige Beispiele. Ja. Unsere von mir sehr geschätzte Nachbarin, die unter uns wohnt, die höre ich regelmäßig polternd aufschreien. Dabei fragt sie ihren Kater, ob der noch alle Tassen im Schrank hat, weil er sie
ständig, permanent, regelmäßig, ernsthaft beißt, der mutige Kater. Aber wenn ich runtergehe und für meine Frau etwas hole oder meiner Nachbarin von meiner Frau etwas bringe und der Kater mich sieht, ergreift er sofort die Flucht und versteckt sich vor mir. Der halbwilde Kater unserer Umgebung, den wir hier alle unter dem Namen Franzl kennen, von dem habe ich Ihnen schon erzählt. Im Video, wo ich den Rhodesian Ridgeback und den Burbul miteinander vergleiche. Der hat jahrelang Futter von mir bekommen. Eines Tages war ich unten auf der Wiese, er kam zu mir und schnurrte mir um die Beine. Ich begrüßte ihn, alles war gut, streichelte ihn, kein Problem. An dem Tag hatte ich kein Futter dabei. In diesem Moment bekam ich einen Anruf. Und als ich abhob und Franzl den Rücken zudrehte, sprang mich der von hinten an, packte mich mit den Krallen an meinem Bein und biss mich mit voller Wucht in meine rechte Wade hinein, sodass ich blutete. Das tat sau weh. Ich war zornig und verfolgte ihn fluchend einige Meter, bevor er weg war. Schauen Sie, Franzl ist ein hinterhältiger, falscher Agent. Und seitdem bin ich kein Freund mehr von ihm, denn bei solchen Dingen bin ich extrem nachtragend. Ja. Im Alter von 16 Jahren war ich das erste Mal schwer verliebt. Im Haushalt meiner Freundin lebte ein Kater namens Jackie, schwarz war der. Eines Abends saßen wir vor dem Fernseher und der Kater kam schnurrend zu mir auf die Couch, legte sich rechts von mir und ich begann ihn zu streicheln, alles gut. Und irgendwann hörte ich mit diesem Streicheln auf, weil ich mich aufs Fernsehen konzentrierte. Plötzlich aus dem Nichts heraus biss mich der ins Handgelenk und vertschüsste sich, der Psychopath. Meine Freundin hatte in ihrem Jugendzimmer drinnen so eine Couch, die zu einem Bett auszuziehen war. Und wenn ich bei ihr übernachtete, nutzten wir die selbstverständlich. Ja, wenn wir da Fernseh sahen, was ja auch manchmal vorkam, dann lehnte ich mich mit dem Kopf da hinten, wo die Polster sind, gegen diese ausgezogene Couch. Und dahinter war etwa so viel Platz, da konnte der Kater hin und her gehen. Ja, und eines Nachts, als wir da Fernseh sahen, unter anderem, dürfte mein Kopfabdruck da hinten, wo der Kater vorbei konnte, den Kater derartig getriggert haben, weiß ich nicht, gereizt haben, dass er mit voller Wucht da oben drüber fuhr mit der Pranke, mit ausgefahrenen Krallen in meinen Kopf, ankerte und anriss, sodass mir das Blut über die Augen lief. Und dann ist er davon gelaufen. Aber ein Psycho. Und eines Tages saß ich auf der Couch. Die Großmutter meiner Freundin in der Küche kochte, meine Freundin stand unter der Dusche. Neben mir lag die Kronenzeitung, eine leichte Zeitung. Die Österreicher kennen sie selbstverständlich alle. Das ist eine ganz leichte Zeitung mit so ganz feinem Papier. Ja. Jackie kam auf mich zu in dieser typischen Manier. Zurückgeklappte Ohren und schlagende Rute, schlagender Schwanz. Ja. Kurz davor, mich wieder mal zu attackieren, wie er es davor schon so oft getan hat. Mich zu kratzen oder zu beißen. Ich kannte diese Aktionen von ihm mittlerweile schon. Doch an dem Tag dachte ich mir heute nicht, mein Freund. Mit 16 Jahren war ich schon recht hurtig im Kampfsport unterwegs und verfügte über tolle Reflexe. Wir wissen, Katzen sind blitzschnell, keine Frage. Aber an dem Tag war ich etwas schneller, denn ich bereitete mir ein Verteidigungsutensil vor. Ich rollte mir diese Zeitung zusammen. Ich wusste, der attackiert mich wieder. Ja? Jackie sprang. Wollte mich beißen oder kratzen. Doch ich war schneller. In dem Moment, wo er in der Luft war, bratsch, servierte ich ihm eine mit der Zeitung an, dass er in der Luft einen Salto machte, also er überschlug sich. Als er auf den Boden aufkam, so ein glatter Parkettboden, wie bei Tom und Jerry, rotierte er circa eine Sekunde lang und dann haute er ab. Und das war das letzte Mal, dass dieser Kater mich attackiert hatte. Da er gesehen hat, ja, mit der Wehrlosigkeit ist es vorbei. Und ich war auch nicht abgeneigt davor, das Ganze zu wiederholen, wenn er es unbedingt wissen wollte. Ein Psycho, ja, aus dem Nichts. Ich habe den Kater nie etwas getan, im Gegenteil. Ich war immer sehr freundlich zu ihm. Doch wäre der 30 Kilo schwer gewesen, der hätte mich getötet, das kann ich Ihnen sagen. Schauen Sie, Katzen sind ja manchmal ganz lieb und nett. Viele auch Zeit ihres Lebens, auch kuschelweich. Sagt ja keiner was. Man kann sie streicheln, man kann mit ihnen spielen.
Man kann sie füttern, man kann ihnen das Katzenklo sauber machen. Viel mehr fällt mir nicht ein. Die Liebe zu diesen Tieren in dieser Art und Weise, wie wir sie zu unseren hegen, die ist ja berechtigt. Sagt ja keiner. Aber liebe Fans des Felidae-Lagers, liebe Katzenfans, lassen Sie sich nicht auf einen Vergleichskampf ein, den Sie bis in alle Ewigkeit gegen uns nicht gewinnen können. Und ich hoffe auch in diesem Video, Sie nehmen das alles nicht zu ernst. Sie verstehen schon, was ich meine. Ja? Und wenn Sie Videos posten, in welchen charakterlich eher gedämpfte Hunde von Katzen attackiert und teilweise verletzt werden, vor Katzen flüchten oder ängstlich erstarren, und Sie diese Videos dann in großer Anzahl abfeiern, dann bedenken Sie immer, dass es da draußen Leute geben könnte, die Ihnen mit Videos antworten, in welchen die Sache mit charakterlich ziemlich stabilen Hunden behandelt wird. Und diese Videos sind dann zumeist in der Kategorie sehr grausam zu Hause. Ich sah schon einige dieser Videos, ja, wo man Hunde sah, die sich nicht alles von Katzen gefallen lassen. Schauen Sie, Hunde sind Alltagsbegleiter, Sportkamerad, Jagdgefährte, Retter, Bewacher, Beschützer und noch so viel mehr. Katzen sind Katzen, nicht mehr und nicht weniger, aber eben nur Katzen. Noch ein Sprichwort zum Thema Hund gibt es, das wird in Österreich gerne benutzt und lautet: Der Neid ist ein Hund. Der Neid ist ein Hund. Liebe Katzenfans, es ist ja nicht notwendig, hier Neid zu entwickeln, oder? Weil der Hund den niemals zu stürzenden König aller Haustiere des Menschen darstellt. Akzeptieren Sie das einfach. Ihre Schnurlis sind ja auch ganz nett. Manchmal. Ja. Liebe Zuseher, es hat mich sehr gefreut, dass Sie mir zugesehen haben. Ich würde mich natürlich freuen, wenn Sie mir weiterhin zusehen. Bei den Katzenbesitzern bin ich mir da nicht so sicher. Und jetzt wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag. Das war's schon wieder.